Hallöschön ich habe gerade eine Anfrage bekommen ob man denn Karaoke Funktionen bei Sony Vegas hat oder Sony Vegas wie auch immer ähm soweit ich weiß ja ich habe das noch nie wirklich damit gemacht alles was ich dazu sagen kann ist dass es hier ein paar Funktionen gibt 1-2 Songs hab ich glaube mit sowas gemacht aber auch dann wirklich nur sehr plump nicht irgendwelche Special Facts drauf gesetzt wie man das bei anderen hier sieht bei YouTube oder Klöpfisch oder was auch immer ähm also ich kenne das von Video FX die Light Rays kann ich mit dem Science Spotlight zum Beispiel hier rauf gehen auf den Sample Text ich nenne das jetzt nicht irgendwie besonders das ist einfach nur ein Sample Text mhm hab ich schon mal gemacht jetzt wird der so angezeigt so und oh Katze geh weg ich stu so an sich sieht so aus in der Münchstärke so und dann schieben wir das so rüber jetzt kann man das hier mal nach hinten packen dann ziehen wir das so rüber und ziehen es so rüber findest du toll war Katze da ist viel ah jetzt gehen wir mal zum Anfang und dann bewegt sich das auch schon so natürlich ist jetzt kein Song so langsam beziehungsweise kein Gesang dann kann man das einfach so einstellen das ähm man das dann zu bestimmten Punkten haben will also wenn das jetzt hier auf einmal runter gehen soll dann muss das jetzt geht das so runter und taucht da dann wieder auf oder wenn das an einem Punkt stoppen soll kann man das da irgendwie einstellen da hatte ich damals meine Probleme wie das jetzt genau geht aber man kann das irgendwie einstellen dass er dann kurz an einem Punkt stoppt und ich den hier glaube ich kopiere um ausprobieren natürlich nicht nur umgehen und bis hierhin jetzt kopieren wir das Ganze bis dahin jetzt muss er wirklich bis da stehen bleiben jetzt bleibt er stehen und geht dann erst weiter so das war es eigentlich auch schon um ja Prozent es gibt es auch noch mit mit rotes Umgebung Spotlight Helles und also gibt es ganz viel an Sachen die man machen kann um einfach umprobieren dann dann geht es am besten ich angefst das ged�면 das ist ein micro aus an me gun die ich подпис ich Vielen Dank.